Du wirst mir, ja, wurscht. Möchtst du Fotorunden spielen? Wollt eigentlich schon. Ja, lass mich noch kurz mei Ausrüstung machen. Jo. Ja, bei mir macht er aber immer noch Matchmaking, gell? Nein, ich hab's abgebrochen. Ne? Nein, anscheinend hat es nicht abgebrochen. Na dann, ich mach noch schnell das Fenster zu. Fenster auf. Nicht, dass sich der Nachbar beschwert, wenn ich jetzt wieder in der Früh umeinander brüll, weil ich weggeballert werde. Alter, wie kannst du schon drin sein? Weil ich Profi bin. Ah. Glaubst du das selber nicht? Jetzt bin ich drin. Hier oben auf geht's, dass wir weiterfahren können. Zack, zack, geht es. Und zum nächsten. Ah Gott, ey, was war denn das jetzt? Erst mir. Hast du dann wiederbelebt? Ja. Aber immer wieder mit der Spritzen. Wie oft wirst du mich da noch zusammenscheißen, weil du sagst, du holst den Defi? Ja, nimm halt den auch her, weil das viel schneller geht. Ach. Alter, wie sie reagiert. Alter, die Waffen is doch so scheiße. Jeder spielt die Waffen und ich will andauernd killt mit der Waffen, aber wenn ich die Waffen spiel, geht das nicht. Ah, ich hab ein neues Sturmgewehr freigeschaltet. Ah, es ist furchtbar, ich hab noch keine Upgrades, nix dafür. Der war aber auch knapp, dass du gefressen hättest. Ah, ich hab vergessen, weil das jetzt Sturmsoldat spielen, ein Ding halt haben. Lebensspritzen. Kannst du dich selber auch heilen? Ja, aber nur als Sturmsoldat. Alter, lasst halt das Haus stehen. So. Herrgott. Ach, komm. Wie ein Bot renn ich umeinander. Ah, frag mich einmal. Ui, nicht einmal fahren kann ich. Sitzt denn da einer? Irgendwo ist einer. Da war unser Panzer. Alter. Dass er mich jetzt mit der Nate gekillt hat, Olli. Im Heisel hinter dir. Ey, wie AFK. Einfach sinnlos. Ja. Doch geil war das nicht, was wir jetzt da mitgezogen haben. Ma, wir hammer bei uns im Spawn gewesen. Wie hammer mir da jetzt explodiert? Spawn, Spawn. Spawn, Spawn. Scheiße, da kommen wir nicht rauf. Die rennen auch umeinander wie ferngesteuert. Kurz nachladen. Der scheiß Rauch, geh weg. Das war's. Ich bin mit Panzer davongekommen. Ma, ich bin grad gespawnt. Der liegt da immer noch. Ich mein, den haben sie doch gekillt. Wo denn? Neben dir. Also man muss schon treffen, gell? Scheiße. Ach komm, jetzt hab ich nicht nachgeladen gehabt. Ah. Wo? Ach, Alter. Ach komm! Genau dann wirft er Splittergranaten. Wir haben eine Einheit verloren! Oh, das war der Panzer. Alter, ich hab noch keinen einzigen Kill net. Warum bin ich heit so schlecht? Oh. Ich rieh einfach die ganze Zeit net, weil Oh, Panzer. Weg, weg, weg. Also. Oh mein Gott, Scheiße net. Oh, erster Kill. Ach komm, als ob er da seine scheiß Minen hingelegt haben. Galle, du bist wieder Panzer. Wir haben die schon viel Ding verloren. Drei Punkte. Heit is net der Tag. Heit is überhaupt net der Tag für irgendetwas. Ich krieg nix hin. Nicht. Ach komm, jetzt hat er mich weggesnipert, der Homo. Entschuldigung. Ah. Komplett AFK rennen ich umeinander. Aber jetzt, wenn ich Kills da hab, dann hilft mir das Wiederbeleben auch nix. Ey, der steht hinter ihnen und sie checken. Jetzt wieder auf die ganzen Häuser kaputt zu machen. Ja. Sicherstellen mir, ob er wirklich tot is. Ach. Ja, geil. Ich hab noch nicht einmal gesehen, wo der gewesen ist, der Sniper. Bin ruhig gelassen, völlig entspannt, ne? Der is gut, zieh mich von mal zum B, ey. Geil. Und wir haben den B eingefunden. Oh, Scheiße. Herrgott, na. Überall haben sie eigene Drecksminen platziert. Du kannst es ja net einmal überfahren. Dem einen hätt ich einen mindestens angefahren. Brauch noch zwei Kills mit dem Überfahren. Auf B kommt der Panzer. Wo sind? Ich bin voll in den Panzer reingefahren. Als ich spät realisiert hab, dass der Panzer kommt. Kann mir aber net helfen, ich muss die Scheißwaffe spielen, wenn ich's upgraden möcht. Das ist das Schlimme. Nervt wieder. Ja, die Runde ist verloren. Verlieren wir B schon wieder. Wir gehen mal hinten, nehmen uns ins vorne. Wir gehen mal viere, oder gehen wir zurück, nehmen uns wieder auf der anderen Seite rein. Alter, genau. Mir wirft er Granatenfotzen, ey. Meine Fresse. Olli, wo bist du am Weg? Panzer. Fahrzeug neutralisiert! Weil die liegen alle in D herin. Ach komm! Oh, warum hören die Leute nimmer zu da rein? Das ist so. Ja, komm. Bitte das Fahrzeug überhaupt nichts aus? Ich hab nicht gehofft, dass ich den noch überfahre. Dass ich den Kill noch krieg. War meine einzigste Hoffnung. Der einzige, wo da genau, den hab ich erschossen mit der Ding. Probieren wir gleich nochmal. Na, jetzt haben wir schon gewonnen. Was, wir haben gewonnen? Ja, freilich. Ich mein, wir haben verloren. Wir haben die ganze Zeit 4 von 5 Punkte geholt. Ach so, ich hab gemeint, sie müssen da auf 0 runterkommen mit ihren Punkten. Ach so, na. Hab ich falsch verstanden. Kills mit Fahrzeugen auch. Level 15. Geil, ich hab die meiste Zeit vom Match mit einer anderen Waffe gespielt, weil ich's nicht gemerkt hab, dass ich's nicht aufgenommen hab. Sauber. Ja, beim Wiederbeleben hast du wahrscheinlich die andere Waffe genommen. Ja. Warte mal noch mit dem nächsten Match. Ich muss auch noch mal schnell meine Ausrüstung ändern. Jo. Spielen wir dann noch mal also ein Bot-Rund, bitte, dass ich zumindest ein paar XP mehr krieg. Guck mal. Die Waffe ohne irgendwas. Ja, Krampf. Guck mal. Ja. Nein, das ist Durchbruch. Oder nicht? Nein. Was war's denn dann? Durchbruch, Pauschale, oder wie das heißt. Gibt's aber nicht. Doch. Wir schauen auf Multiplayer. Erste Seite direkt. Das ist er. Na? Durchbruch Kausal heißt es bei mir. Da ist er. Ja. Bist du gar nicht drin, oder? Ich ladn grad noch. So. Wieder der andere ist 148. Level 148. Ah Gott, na. Eins ein Suchtel wieder. Immer ich suchtel zu viel. So, da ist er bei Level 15 mal. Der andere ist Level 127. Ja. Eine Stund durch noch. Man darf da schon. Schimpft er mich eh gleich wieder. Na, warum? Oh, Gaudi. Medic. Ja, ich muss nochlada. Von links. Ja, dazwischen gegangen jetzt auch schon. Ich triff einfach nicht. Das ist irre. Da, zwei geworfen. Alter, der liegt da und ich triff noch nicht. Ist der Teammate davor gerannt. Was? Herrgott, warum? Ach, fuck, ich hab nur Brandgranaten. Ach. Ach, fuck! Jetzt hat er mich gesehen. Oh, ich muss eh aufpassen, was ich sag. Die ganze Zeit bin ich umeinander. Problem. Das wundert mich tatsächlich, dass du da so stark sein kannst. Das hab ich mir auch gewöhnt. Kannst du überhaupt nicht. Merkt man auch überhaupt nicht. Auch nicht einmal mit der Sniper spielen, weil einfach nix da ist. Ach, geh halt auf das Feuerwehrauto auf. Warum geht das nicht? Ey, Bots. Bots pushen ja nicht einmal. Ach, wo kommen denn jetzt die her? Hier ist etwas Munition. Ein Feind muss ich noch zurückziehen, zwei müssen sie noch zurückziehen. Wo han die? Stehen wieder irgendwo. Da mit der Sniper nicht einmal einrennen, weil ich sowieso nix triff. Das ist in mein Claymore eingerannt. Das ist ein Noob. Hier, Munition für euch. immer umeinander. Es war sogar a Spieler. Noch trauriger. Ich warte, ich warte. War a Spieler. Bot. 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 Verschossen. Bot. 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 Spieler. Spieler. Was, wir haben schon gewonnen. Ja, jetzt nochmal richtig. Was war denn das jetzt? Ich hab einfach alles weggeheadshottet, was da gespawnt is. Ich hab einfach komplett nur in Spawn reingeholt von einer. Ah, du hast genau zwei Assists mehr wie ich. Aber beides gleich. Und ich hab sechs. Ja. Zwei Capture-Punkte hast du. Ey, Level 40. Ja. Ich hab zumindest einmal ein neues Magazin freigeschaltet für meine Waffe. Na dann. Wo ist eigentlich der Battle Pass? Ah, oben in der Leiste. Jetzt geh los mit zurück, dass ich das neue Magazin und den neuen Lauf einbauen kann. Jetzt laden sie die nächste Map ein. Aha. Nein, tut's nicht. Doch. Wir laden schon die nächste Map. Im Hauptmenü. Ich bin jetzt auch in Kairo. Musst du da sogar. Ja. Will mir nicht helfen. Ja, der größte Magazin, aber. Mein Hui sagt, ich bin seit über 3 Stunden furchtbar gestresst. Wundert mich gar nicht. Scheiß Assetto Corsa und jetzt ein Battlefield. Beenden. Hallo, ich muss ins Menü zurück. Ding. Gibt's da irgendwie sowas wie ein Delta Force, dass du schneller Waffen levelst? Wie meinst du schneller Waffen levelst? Ja, dass du deine ganzen Teile schon mal freischaltst von der Waffe. Na. Jo. Hast du vom Sanitäter das zweite Sturmgewehr schon mal gespielt? Man kann's grundlegend mit jedem alles spielen. Oder, ja. Meinst du das LM, das DS? Nein, ja. Sturmgewehr. Sturmgewehr. Das B36 A2. A4. Genau. Nein, genau. Das mag ich gar nicht. Was spielst denn du dabei? Sturmgewehr. P90? Sturmgewehr spiel ich gar nicht. Okay. Ich Karabiner. Karabiner, oder? Karabiner spielt AK 205. Okay. MP spielt entweder MP7 oder P90. Und Scharfschützengewehr. Das M2010. Weil ich hab Black Screen. Ich muss mal gschwind nei aufmachen. Weil ich spiel sowieso kein Medic nicht. Weil er voll stressiger ist. Weil? Wenn du halt healen musst. Ja, ein Aufbau. Was ist dann du? Sturm. Entweder Pionier wegen dem Raketenwerfer oder Scharfschütze. Okay. Gleich bin ich wieder drin. Stress dich nicht. Vector ist anscheinend auch brutal. Ja, stimmt. Ja, da bin ich letztes Mal richtig weggelasert worden. Also, pff, war weg. Ich bin bereit. Ich wart nur auf die. Lad mich ein. Ich kann nicht beitreten. Muss ich erst einmal Waffe ändern. Warte mal. Ich bin jetzt wieder nochmal rausgekommen. Bei der Black Screen. Wie kannst denn du schon einen Anhänger haben? Ja, ist ja freigeschaltet. Kriegst denn du einen Anhänger? Muss ich im Battle Pass irgendwas einsammeln, dass ich's krieg, oder? Nein. Wird das automatisch hinzugefügt? Kriegst du so im Battle Pass nur gewisse Sachen. Und die schaltest du automatisch frei. Kann man. Ja. Eine da haben wir noch. Ja, ja. Je nachdem, wie lang das jetzt die dauert. Nein, eine da haben wir noch. Okay. Das ist die da. Einer geht noch. Die hab ich noch gar nicht gespielt. Wie immer schön Emotes hernehmen. Du spielst die B36 jetzt, oder? Ja, die. Oder hängt der Stream noch? Hängt der Stream noch, ja. Ich hab auch schon öfters jetzt mal die DShKR gespielt, oder das LMG. Die war eigentlich auch nicht schlecht. Muss man mögen. Alter. Ist der Panzer vorn? Steigst du ein? Und da sitzt schon jemand noch drin. Oh. Alles is voll Rauch, Mann, ich seh nix. Na. Ei. Oh, leck. Do bin ich hi worn. Die spielt Sniper. Kann ma die gut spielen? Ach. Ei. Ma muss halt nur treffen. So war also mit einer Sniper. Aber Feind muss ich noch zurückziehen, ha? Ja, Alter, wie stark is denn die Scharfschützengewehr in dem Spiel? Du musst ja grad irgendwo treffen. Ja, so richtigen Hit, ich hätt jetzt auch gekommen. Hast einfach nur einen fetten Headshot kassiert. Leck mich am Arsch. Unterm Rennen. Aber wenn's ein Headshot bist, is One-Shot. Wenn net, dann net. Spielt jeder nur Sniper, Alter. Das Bot-Runden, Alter. Du snipest einfach jetzt Bots weg. Und zwischendurch snipest du halt ein paar Spieler weg. Ach, eigentlich. Nein, peinlich. Herrgott, na. Ah, das wollt ich schon sagen. Alter, hat die Blämi da Collision oder was is das? So ein Spieler. Ach, Scheiße. So ein Bot. Der hat mich gesehen. Ich weiß nicht, möchtest du jetzt langsam B mal einnehmen oder eher nicht oder so? Jetzt den anderen. Oh. Ich hab jetzt dann gleich keine Munition mehr. Bist du? Jomert. Wart, ich komm, ich geb dir Versorgungspaket. Heidewitzka. Hinter dir. Merci. Also B war halt offen, was du is. Ah, Mann! Warum geht mer dann die jedes Mal header mit eere scheiß Snipe? Da stehen jetzt selber zu fünft da hinten mit der Sniper schon. Mit einem Scharfschützengewehr. Klicker. Das war ein Spieler. Dann haben wir nur die Hälfte von den Leben jetzt an. Verarschen. Ja, genau! Wo ist er? Okay, ein Schritt vom Stor viere und zack bin ich hin. Ich hab noch kein einziges Mal geschossen. Nicht einmal eingezoomt grad. Jetzt bin ich Koki, gell? Komplett offen auf dem Stor, grad mal an der Kopf drin. Was denn? Sind jetzt keine mehr da, oder wie? Ach, komm. Ach, komm! Ja. Gleichzeitig. 200 Meter. Spieler. Nein, nein, nein. Da bleiben. Komm hinter den Panzer viere. Komm. Weil das ist nervig, wenn die Waffe so unpräzise ist, dass du nicht einmal triffst. Ich geh jetzt mal viere. Ich lieg mal herein. Jetzt liegt ja keiner. Eins von zwei haben wir noch. Eins von drei. 1 zu 1. Geil. Okay, ich wollt jetzt zu dir und han instant kassiert. Also war das mein erster Tod. Bleib einfach ruhig liegen da herein. Dann kannst du ja zu mir teleportieren, oder? Mhm. Aber die im Gefecht sind beim. Das kann nicht sein. Ja, Alter. Kommt's. Haut's eina. Allesamt. Hin. Verliere mer B grad. Wo is mer B? Ah, das stimmt. Ja, super, is schon vorbei. Ja, Niederlage war eh klar. Ich steh so 26:1, gell? Was? Ich steh 26:1. Ah, ja, ich hab 17:6. Es hätt mer sowieso verloren, weil der nächste Punkt war wieder richtig schwer geworden wahrscheinlich. Ja, das müssen da diese scheiß Bot-Runden. Also das Einzige, was du in der Bot-Runden tust, ist Bots killen. Fertig. Ja. Zum Waffenleveln quasi. Du musst Matchmaking abbrechen. Oh, ne. Ja, dann. Ja, dann. Männer, ich wünsch euch en schönen Abend, gell? Morgen is wieder Schul, morgen is wieder Arbeit. Schaut, dass ihr alle ins Bett geht's. Jetzt hat er noch einen Chat eingeschrieben, schau hin. Der Max hat jetzt noch en Chat eingeschrieben. Habe die Ehre. Tut spät. Hä? Tut spät. Tut spät, ja. Ich hab gesehen, ah, Battlefield 6 spielt er wieder. Da muss ich auch schauen. Möchtest du noch jemanden raiden, oder? Nein, is keiner online. Okay. Na dann. En schönen Abend.